Uschi spioniert ihren Alden übers Handy nach, wo er hiegeht. Des fliegt aber auf und sie kriegt Mordsanständ von ihm. Der Rolli und der Michi geben an vor ihren Weiber und übernachten ohne Ausrüstung am Lansinger Weiher. Und wie se da drin schwimmen, werd ihnen s Gewand dachit. Aber ihre Weiber kommen grad mit dem Auto vorbei und fahren se als en Nackerter heim. Gegen ihren Stanzenstich macht en Rolli sei preißische Gspusi en Tee nach einem Rezept von Michi seiner Uri. Zara macht für seinen preißischen Onkel a Puzzle-Vierte, obwohl dass er des net mag. Und drum macht er ihrer aa eins Vierte. Und der Pfarrer tut aa mit. Danach verkauft er Überraschungspackerl mit Illustrierte drin. Aber die Gabi bringt die für die Manner und die für die Weiber und die für die Kinder durcheinander. Und erscht im letzten Moment lasst sie des noch richtig stellen. Am Vogelhof brauchen se a neie Vogelscheuche. Und für des machen se a Standbild von Hummerl und von Bärli. Der Pfarrer steigt in en Kuhfladen von Gschwendtner eini und flucht auf Indisch: „Verfluchter Scheißdreck!“ Die Leit hören des und machen's ihm nach. Der Gregor is net da. Und drum hat er seiner Alden ebbs hergericht zu ihren Hochzeitstag und die andern möchten's damit überraschen. Aber des muss verschoben werden, weil's zuerscht noch der Sarah es Kochen beibringen muss für die Prüfung. En Chris sei preißischer Spezi traut sich nimmer heim, weil er a Larifari is und beim Studieren an der Uni a echter Versager. Drum möcht der Chris, dass er dabei bei ihm hausen kann. Aber da ruckt er mit seiner Gspusi zusammen.